Der Aufenthalt in dem unmittelbar an der Grenze zu Spanien gelegenen Ort Barca-d'Alva lohnt vor allem wegen der Möglichkeit eines Ausflugs in die ca. 120 Kilometer entfernte Stadt Salamanca. Hier erreichen wir gleichzeitig den östlichsten Punkt unserer Tour durch den Westen der Iberischen Halbinsel. In flotter Fahrt durch die Region Kastilien und León erreichen wir in knapp 2 Stunden die 150.000 Einwohner zählende Stadt Salamanca. Erste Anlaufstelle ist hier der Hauptplatz im Zentrum, die Plaza Mayor. Auf allen Seiten ist der quadratische Platz von repräsentativen Gebäuden im Barockstil mit Rundbögen und Balustraden umgeben. Im Zentrum der Nordseite befindet sich das besonders dekorative Rathaus der Stadt. Von hier aus erkunden wir zunächst die nähere Umgebung und gelangen über die Fußgängerstraße Rua Mayor zum sogenannten Muschelhaus Casa de las Conchas. Wir verlassen die Plaza Mayor über das Osttor und bewundern zunächst die Skulptur einer Nougat-Herstellerin aus dem 19. Jahrhundert mit ihren typischen Arbeitsgeräten. Neben dem handgefertigten Alberca-Nougat ist hier vor allem der hochwertige Iberico-Schinken berühmt, der bei dem Spaziergang durch die Altstadt auf Schritt und Tritt anzutreffen ist. Weiter geht es durch die verkehrsberuhigten Bereiche der Innenstadt mit ihrer ansprechenden historischen Bausubstanz. Der Musiktheoretiker Maestro Salinas lehrte im 16. Jahrhundert an der Universität von Salamanca. Im Hintergrund der Skulptur befindet sich neben der barocken Kirche La Clericía die berühmte Fassade der sogenannten Casa de las Conchas oder Muschelhaus. 300 steinerne Jakobsmuscheln, Symbol der Pilgerschaft nach Santiago de Compostela, sind in die Sandsteinfassade eingearbeitet. Ein kurzer Fußweg führt uns im Anschluss zum Eingangsportal der altehrwürdigen Universität von Salamanca. Wenig später stehen wir vor der beeindruckenden Fassade der ältesten Universität Spaniens, die schon im 13. Jahrhundert gegründet wurde. Die Reliefs enthalten Darstellungen von historischen Persönlichkeiten, Königen und Päpsten. Nahezu alle Touristen versuchen hier ein verstecktes Detail an der rechten Säule zu erspähen, einen winzigen kleinen Frosch, der, auf einem Totenschädel hockend, die Studenten an die Vergänglichkeit des Lebens erinnern sollte. Auch ein Teilbereich der historischen Innenräume ist für Besucher geöffnet. Nur wenige Meter von hier findet man in einem weiteren Innenhof des Universitätsgeländes die astrologischen Darstellungen El Cielo de Salamanca. Zunächst durchschreitet man einen Vorhof mit einer Statue des Universitätstheologen Pater Luis de León, bevor man wenig später einen weiteren Innenhof der Universität erreicht, wo ein Museum mit dem sogenannten Himmel von Salamanca viele Besucher anzieht. Das ursprünglich in der Universitätsbibliothek befindliche Gemälde wurde erst im 20. Jahrhundert wiederentdeckt und auf Leinwand übertragen. Es enthält astrologische Darstellungen aus dem 15. Jahrhundert. Vom Innenhof aus blicken wir bereits auf unser nächstes Ziel, die neue Kathedrale von Salamanca, die sich ebenso wie alle anderen Ziele in der Innenstadt mit einem kurzen Fußweg erreichen lässt. Ihr Bau begann im 16. Jahrhundert und war auf gewaltige Dimensionen angelegt. Auch hier gilt es, eine besondere Kuriosität zu entdecken,
nämlich einen in seinem Raumanzug schwebenden Astronauten. Im Zuge von Restaurationsarbeiten 1992 sollten neu erstellte Figuren auf originelle Weise von den historischen abgehoben werden. Die reiche Ausstattung des Kirchenraums und der 20 Kapellen ist größtenteils barock. Auch moderne Kunst hat in den Innenraum der Kathedrale Eingang gefunden. Ein abschließender Spaziergang führt uns vorbei am Jugendstilmuseum zur alten Römerbrücke. Nach dem Verlassen der Kathedrale genießen wir zunächst die wundervolle Atmosphäre am Rande der Altstadt. Das Jugendstilmuseum ist schon von außen eine nähere Betrachtung wert. Mit einer Besichtigung der aus dem 1. Jahrhundert stammenden Römerbrücke schließen wir unseren Besuch von Salamanca ab. Nach der Rückkehr zum Pier von Barca d'Alva kommen wir noch in den Genuss einer feurigen spanischen Flamenco-Show.